Ist es für dich nicht Zeit fürs Bett? Ich werde nicht schlafen gehen ohne dich. Wir sind seit zehn Jahren nicht mehr zusammen schlafen gegangen. Ist dir dann auch aufgefallen, dass wir seit zehn Jahren keine Kinder mehr kriegen? Also mache ich wohl irgendwas richtig. Schatz, dass wir Kinder gekriegt haben, heißt doch nicht zwangsläufig, dass du damals etwas richtig gemacht hast. Du bist echt sexy, wenn du mich so kastrierst, Beck.